33-tägige Andacht für die amste Priesterseele im Fegefeuer. 22. Tag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine Sohnes und des Heiligen Geistes. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der liebes Flamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine Sohnes und des Heiligen Geistes. Komm, heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine Soße hat geliebt am Schaum. O Jesus, ich verberge die ärmste Priesterseele des Fegefeuers in die Wunde deines linken Fußes. O Maria, Schmerzensmutter, ich stelle mich unter deinen Schutz. Durch deine reinsten Hände opfere ich nun dem ewigen Vater 33 Mal das kostbare Blut Jesu auf für die ärmste und verlassenste Priesterseele des Fegefeuers, die am meisten leidet und für die niemand betet. Bitte und flehe mit der ärmsten Priesterseele für mich zu Gott, damit mir bald Hilfe in meinem jetzigen Anliegen. Anliegen kann man jetzt nennen. Gewehrt werden. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, wie ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und damit verlassen, Stanis. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassen, Stanis. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, die ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Ewiger Vater, ich opfere dir das kostbare Blut Jesu für die Seele jenes Priesters auf, der ihm fehlt, wo er am meisten zu leiden hat und am verlassenen ist. Und du büßende Priestersseele, erbitte mir, so es dem Willen Gottes entspricht, Erhöhung in meinem Anliegen. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priestersseele, unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priestersseele, unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priestersseele, unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priestersseele, bitte für diese arme Priestersseele, unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priestersseele, unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen, bitte für diese arme Priestersseele, bitte für diese arme Priestersseele, bitte für diese arme Priestersseele, Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Unsere liebe Frau vom heiligsten Herzen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.